Hallo, hier ist der Christian von Speedtest TV. Heute testen wir den neuen Audi A4 Quattro Ultra, der für Audi einen ganz großen Schritt darstellt. Es handelt sich um einen auf Effizienz optimierten Allradantrieb. Und wie der sich in der Praxis macht und wie der überhaupt funktioniert, das wollen wir heute herausfinden. Neben mir sitzt jetzt der Thomas Wilmerdinger. Er ist der Leiter der Entwicklung der Achsantriebe. Thomas, warum habt ihr den Audi Quattro Ultra Antrieb entwickelt? Primäres Ziel bei der Entwicklung war, dass wir neben der Quattro Performance, die wir kennen, die wir in den letzten Jahren auch deutlich geschärft haben, eben auch das Thema Effizienz noch mal deutlich verbessern. Wie ist der Quattro Ultra Antriebsstrang aufgebaut? Gut, also im Vergleich zum Antriebsstrang vom Quattro mit Selbstspyrdifferential haben wir hier die Besonderheit, dass wir zwei Kupplungen im Triebstrang verbaut haben. Wir haben einmal am Hauptgetriebe eine Lamellenkupplung installiert und an der Hinterachse in das konventionelle Hinterachsgetriebe noch eine Klauenkupplung. Das bietet uns eben die Möglichkeit, über die zwei Kupplungssysteme den hinteren Triebstrang komplett abzukoppeln, wenn Quattro- oder Allradantrieb nicht benötigt wird und somit dann eben auch die Verbrauchseinsparung sich erzielen lässt. Von welchen Verbrauchseinsparungen sprechen wir? Das Ganze ist sehr, sehr stark fahrerabhängig. Wir sind bei unserer Hausstrecke rund um Ingolstadt mit verschiedenen Testfahrzeugen so im Mittel um die 0,3 Liter mit weniger Verbrauch im Vergleich zum herkömmlichen Quattro-System gefahren. Hängt aber sehr, sehr stark am Fahrer. Diese 0,3 Liter können in der Praxis je nach Fahrprofil, Fahrstrecke, Fahrertyp aber durchaus auch höher sein. Wenn ich jetzt gerade bei dir auf das iPad gucke, man sieht ja im Endeffekt jetzt den blauen Rahmen und die blauen, das heißt also im Endeffekt jetzt fahren wir mit Allradantrieb. Genau, wir sehen hier jetzt den Antriebsstrang des Fahrzeugs. Das sind Echtzeitdaten, die übertragen werden hier aufs iPad. Blau eingefärbte Kardanwelle oder hinterer Triebstrang bedeutet eben, Quattro ist aktiv. Jetzt sehen wir ein grünes Bild. Jetzt fahren wir gerade im 2WD, weil eben die Fahrsituation jetzt so ist. Wir fahren mit 60, 66 km/h, relativ komfortabel geradeaus. Es ist keine Gefahr, dass wir irgendwo in eine Situation kommen, wo wir Quattro benötigen. Deswegen fahren wir jetzt im 2WD. Wir rollen langsam hin. Jetzt kommt eine Kurve. Jetzt wird der Allrad wieder aktiviert, weil wir jetzt im Prinzip in einem Geschwindigkeitsbereich waren, der relativ niedrig war. Es war eine relativ scharfe Kurve und wir eben so sicherstellen, vorher schon, bevor du im Prinzip in eine Situation kommst, wo du einen möglichen Traktionsverlust hast, dass der Quattro wieder zur Verfügung steht. Wenn die Wechsel zwischen Allradantrieb und reinem Frontantrieb wechseln, man spürt es definitiv nicht. Es gibt auch dazu kein Klackern, kein Rütteln. Es ist wirklich nicht spürbar. Also das war natürlich neben der Effizienz mit das größte Entwicklungsziel, dass für den Kunden die Zu- und Abschaltungen in keinster Weise spürbar sind. Der Kunde würde das nicht akzeptieren. Ein Quattro muss ein Quattro sein. Ob ein Walter Röhrl das spüren würde oder merken würde, ich sage nein. Einfach aus dem Grund, weil wir eben prädiktiv unterwegs sind. Über die Betriebsstrategie, die wir fahren, wissen wir eben schon vorher, wann Quattro benötigt wird. Wir erkennen auch den Fahrertyp. Das heißt, wir erkennen auch beispielsweise einen sehr, sehr sportlichen Fahrer und würden dann tendenziell auch öfters den Quattro zuschalten. Von daher würde auch ein Rennfahrer oder ein Profifahrer sicherlich nicht den Unterschied zwischen einem Quattro konventionell bzw. einem Quattro mit Ultratechnologie unterscheiden können. Im Extremfall, wie viel Prozent der Antriebsmomente kann das System dann zum Beispiel auf die Hinterachse leiten? Also wir sind voll variabel, das heißt wir können über die Kupplung, die Verteilung der Momente voll variabel einstellen an die Vorder- oder an die Hinterachse. Im Extremfall können wir 100% nach vorne und 100% nach hinten stellen. 100% nach hinten, wenn wir natürlich an der Vorderachse keine Traktion haben, haben wir das ganze Antriebsmoment zu 100% an der Hinterachse. Im Augenblick fahren wir noch mit dem Versuchsträger. In welchen Serienfahrzeugen werden wir den Quattro Ultra Antriebsstrang demnächst erleben? Wir fangen an mit dem B9 Allroad. Der wird kommen im Sommer 2016. Wir kombinieren hier die Quattro Ultra Technologie in Verbindung mit dem S-Tronic Getriebe und in Verbindung mit dem 2 Liter TFSI. Wir werden das im Q5 bringen, wir werden das im nächsten A5 bringen und dann auch sukzessive noch weitere Modellreihen damit dann ausstatten. Was können wir noch demnächst erwarten an zusätzlichen Technologien, die mit dem Quattro Ultra Antriebsstrang kombiniert werden? Wird zum Beispiel auch irgendwie Car2X Communication geben? Ja, wird es geben. Da sind wir
gerade noch in der Entwicklungsphase. Wir haben natürlich jetzt schon eine sehr, sehr viele und eine sehr, sehr große Anzahl von Informationen, die wir auswerten. Wir sind heute in der Lage, dass wir eben mit den Fahrzeuginformationen, mit den Betriebsstrategien, die wir hinterlegt haben, schon sehr, sehr genau und sehr, sehr gut natürlich vorhersehen können. Wir können aber eben eine Car2X-Kommunikation eben auch nochmal nutzen, um dort auch nochmal weitere Informationen zu sammeln und noch weiter in die Zukunft einfach zu blicken im Vergleich. Und da sind wir dann auch dran, das dann demnächst umzusetzen. Der Wandel hat begonnen. Audi bietet jetzt zusätzlich einen permanent verfügbaren Allradantrieb an. Er bietet das bekannte Plus an Traktion und Sicherheit, aber auch dazu eine Verbrauchsreduzierung gegenüber einem permanenten Allradantrieb. Und das Schöne ist, den Wechsel zwischen Frontantrieb und Allradantrieb, den merkt man definitiv nicht. Wenn euch das Video gefallen hat, würden wir uns über einen Daumen hoch bei YouTube freuen. Bei Fragen stehen wir euch selbstverständlich zur Verfügung.